Normalerweise ist Golf eher was für den gut situierten Herrn um die 50. Wenn allerdings Wario und Co. die Fairways in der Neuauflage des N64-Klassikers betreten, sieht die Sache schon ganz anders aus. Unter den 12 Golfern sind mit Cracks wie Mario, Wario, Waluigi, Diddy Kong oder Peach alle bekannten Nintendo-Charaktere auf den 6 Kursen vertreten. Zusätzlich zu den vom Golfsport bekannten Spielarten spendierte Nintendo einige witzige Spielmodi, wie das Tempo-Golf oder den Sieg nach Münzen, den wir hier sehen. Dabei gilt es, auf dem Weg zur Fahne möglichst viele der auf dem Fairway verteilten Münzen einzusacken. Hier sehen wir Peach, wie sie beim Tempo-Golf versucht, den Ball möglichst schnell einzulochen. Der Abschlag war ja schon mal ganz gut, allerdings muss nun ein Powerschlag her, um das Grün zu erreichen. Risiko hierbei: verzieht man den Powerschlag, landet der Ball unweigerlich in der Pampa. Die Steuerung ist sehr simpel gehalten, bietet aber trotzdem Finessen wie den Topspin oder den Backspin, den uns hier Fettwanst Wario in Perfektion vorführt. Beim Putten sorgen das bewährte Raster sowie die Möglichkeit verschiedener Kameraperspektiven für die nötige Hilfestellung beim Lesen des Grüns. Natürlich ganz wichtig, auch in der GameCube-Variante kann der Gegenspieler bei Mehrspielerduellen mittels Steuerkreuz mit mehr oder weniger sinnvollen Kommentaren vollkommen aus dem Konzept gebracht werden. Das Gameplay bietet eine sehr gute Mischung aus realistischer Simulation und Fun-Golf. Insgesamt ist Mario Golf auf dem GameCube besonders im Mehrspielermodus ein echter Hit.